Como se declarar para a pessoa de que você gosta em alemão sem falar eu te amo, sem falar ich liebe dich? Algumas opções. Ich mag dich wirklich. Ich genieße die Zeit mit dir. Ich bin so froh, dass es dich gibt. Ich bin verrückt nach dir. Ich finde, du bist die süßeste Person. Ich bin so froh, dich zu kennen. Du bist mein Lieblingsmensch. Danke, dass du immer für mich da bist. Du bist mir wirklich wichtig. Ich liebe es, mit dir zusammen zu sein. Ich bin dankbar, dass ich dich habe. E aí, qual delas você gostou mais? Qual delas você vai usar agora para se declarar em alemão?